Spatenstich für den Reutlinger Skatepark im Bürgerpark. Im November hat der Gemeinderat grünes Licht für die Skateranlage gegeben. Auf fast 500 Quadratmetern sollen Skater ab dem Herbst 2016 Rollspaß erleben können. Dafür wird eine Poolanlage aus Beton in die Erde eingepasst und das landschaftliche Umfeld angepasst. Kostenpunkt rund eine Million Euro.